Bonjour, cette semaine Xuntime vous offre un grand bol d'air. Nous sommes au Markstein à l'occasion de la 9e édition de son festival du cirque. Le Markstein, un lieu où sont collectées des plantes médicinales pour les grands laboratoires. C'était donc l'endroit idéal pour accueillir notre invitée Elisabeth Busser qui vient nous présenter son dernier ouvrage, le Dico Santé des plantes des Vosges. Alors si vous voulez en savoir plus, restez avec nous. Xuntime, c'est tout de suite, c'est parti. Salut zusammen, herzlich willkommen. Ja, wir sind auf dem Markstein heute für unsere gewöhnliche Sendung. Unser gewöhnlich aus verschiedenen Gründen. Erstens einmal sind wir hier auf Dösisch 200 Meter Hege. Das kommt uns selten vor. Zweitens empfangen wir Elisabeth Busser, die ist unsere Ehrengast heute für seine Dico Santé des Plantes des Vosges. Ein Buch, das rausgekommen ist vor kurzem, was sie geschrieben hat mit ihrem Mann zusammen, Christian Busser. Es geht um Pflanzen, es geht aber auch um sehr viel mehr als wie nur Heilpflanzen. Es geht um Volksmedizin, kann man es auf Elsässisch sagen. Am Ende der Sendung erfahren wir auch mehr darüber, über den 9. Festival Circo Markstein, das stattfinden wird bis am 3. Juli. Zuerst aber, Elisabeth, wir sind auf dem Markstein, Dico Santé. Es ist aber nicht nur ein Diktionär, es ist ein bisschen mehr als nur ein Diktionär. Ja, dann kann ich euch erzählen, wie die Leute die Pflanzen verwenden. Nun haben wir mehrere Rezepte halt drin gemacht und euch was alles Slava die Pflanze herum, wie das alles geht. Es sind über 350 Seiten, also können wir natürlich nicht alles erklären hier in unserer Sendung. Ihr habt es zwei geschrieben, also mit Ihrem Mann, mit dem Christian Busser. Wie haben ihr die Arbeit aufgeteilt? Also wir sind, jetzt mal haben wir noch unsere Apotheke, nun sind wir ein Tag ist er gegangen und ein anderer dann bin ich gegangen. Was interessant war, ist auch, dass wir etwas anderes in der Frau seid als im Mann. Und das war ganz interessant. Denn es ist eine Enquete, muss man schwer sagen. Wir sind zu den Leuten gegangen, also ich habe gewisse Leute kennt, die schon älter waren und die Pflanzen verwendet haben. Und noch haben die Leute gesagt, oh, können noch zu dieser Frau und zu dem Mann gehen, die wissen auch viel von der Pflanze. Was wichtig ist zu sagen auch, das ist, dass ihr natürlich selber Wissenschaftler sind, also ihr seid Apotheker beide. Ja, dann heutzutage haben wir viel Medizin, aber vor ein paar Jahren, wo das chemisch noch nicht da war, haben sich immer die Leute von der Pflanze gepflegt. Und da haben wir schauen, was da noch übrig bleibt von dem alles. Und wir sind noch meist die Medizin, die man heute noch hat, ist vom Gedanken her von der Pflanze. Ja, und wie ihr es mehrere kennen, es seht da oben, wir sind nämlich überhalb von der Route Crête. Wir sind direkt auf der Crête, also auf dem Grat von der Vogesen. Wie der Stunde ist Madame Blanche und Monsieur Schwarz. Blanche und Schwarz, sie haben es von der Route Crête. Monsieur Schwarz, da sind wir doch jetzt auf der Route Crête. Ja, natürlich, en plein dedans. Enfin, dedans. Dessus. Und wie lang ist ça? 80 Kilometer. 80 Kilometer? Mais c'est plus loin que de Strasbourg à Colmar. Ja, es ist wie von Straßburg auf Egisheim. Egisheim, le village préféré des Français. Préféré für Tessiot, ja. Mais bien sûr, faire Tessiot. C'est toujours une année sur deux. Was, une année sur deux? Une année dans le Haut-Rhin, une année dans le Bas-Rhin. Nee, das ist doch mit dem nichts zu tun. Le village préféré des Français, ça peut aussi être une fois en Bretagne. En Bretagne? Ja, oder in der Corse. Oder sogar in der Franche-Comté. Le village préféré des Français serait en Franche-Comté? Nee, natürlich nicht. Mais ça pourrait. Ça pourrait ou ça pourrait pas? Ça pourrait, théoretisch gesagt. Mais ça pourrait pas. Et dans le Bas-Rhin? Ah, là, ça pourrait. Sind wir sicher? Sicher? Ah ja, sicher. Wir haben ja schon das beliebste Haus im Bas-Rhin, dann können wir auch das beliebste Dorf fahren. Non, finalement, je crois qu'il faut laisser le village préféré des Français dans le Haut-Rhin, dans ce Aipson. Ja, und der Bas-Rhin? Le Bas-Rhin? On n'a pas besoin de ça. Le Bas-Rhin est déjà le département préféré des Alsaciens. Ja, die Elsässer, wenn sie sich nur ein bisschen näher kennen zwischen dem Ober- und Unterelsass. Elisabeth, gibt es Differenzen zwischen den Pflanzen vom Oberland und vom Unterland? Also im Oberland gibt es mehr Arnika, Enzian oder so als im, Also im Unterland? Als im Unterland, ja. Und was haben wir im Unterland mehr, was sie da oben nicht haben? Wir haben mehr Hublot, echt, als da. Ja, es mehr gibt doch ein Hopfen. bisschen einen Unterschied. Es Mehr gibt schon. Hopfen, ja. Ist der Hopfen auch gut für andere Dinge? Ja, das ist gut. Wenn man zum Beispiel nicht gut schlafen kann, kann man Hopfen nehmen.
Bier, Hopfer. Und es ist auch gut, wenn eine Mama eine Pubala hat, dann bekommt sie mehr Milch, wenn sie davon trinkt. Jetzt, wenn wir das Gebiet jetzt einmal nehmen, da wo wir sind, jetzt sind wir auf dem Markstein. Was ist jetzt da speziell? Wir haben vorher vom Arnika geredet, das ist schon ganz speziell für den Platz. Ja, also da ist eine große Stelle mit Arnika. Und wir finden hier auch Enzian, also Gentian. Wir finden auch viel Heidelbeer und das ist eine gute Pflanze als medizinische Pflanze. Es ist halt auch gut zu essen, aber es ist gut, man kann den Jus trinken. Von diesen Beeren hat man den Namen Firtoiga. Ist auch gut und es sind viele ältere Leute, die jeder Tag ein kleines Glas Jus de Myrtille trinken. Und das ist auch gut für die Sicht. Und sonst Blätter kann man verwenden für die Zystit zum Beispiel. Und die Baie de Myrtille, wenn man zu viel nehmen, bekommt man Durchfall. Aber was interessant ist, wenn die Beeren trocken sind, das heilt noch. Wenn man eine Diarrhoe hat, also Durchfall. Also eine nämliche Pflanze kann verschiedene Sachen machen. Gegen Dummheit wächst kein Grüt. Nein, nicht direkt, aber wenn man mehr will erfahren über die Pflanzen, dann wird man gescheiter. Gut, und wenn man mehr erfahren will über Dummheit, dann hört man Mamsell, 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 Mamsell. Gegen Dummheit wächst kein Grüt. Gegen Dummheit wächst kein Grüt. Nulle herbe de la bêtise nous préserve. Dans la famille Grut, on trouvera l'herbe médicinale, Seilgrut, la mauvaise herbe, Ungrut, à entendre au sens propre tout comme au sens figuré. Scrut désigne l'herbe dans le sens de la plante isolée, mais aussi le chou. L'herbe de nos champs et prairies se dira scross, ce cross auquel nous devons le fameux grosstock, littéralement le teckel à poil ras rasant le gazon. Ce grosstock n'est pas une race de chien particulière, mais un imbécile. Et si d'aventure vous croisez la route d'un gros imbécile, vous pourrez toujours lui balancer « Tu wurschemolke Schäferhund, denn tu Péchonetockel ». Tu ne seras jamais un berger allemand puisque tu es déjà un teckel. Et oui, l'Alsacien n'a pas son pareil pour fustiger les imbéciles de tout poil. Sachez pour finir qu'un végétarien alsacien est un Grut und Peterleschisser, un chieur de choux et de persil. Bon appétit, bonnes vacances. Es wär's verit levilit, merci fürs Zuhören, à la rentrée prochaine. Bis zum nächsten Mal, Mamsell, für weitere Leçon d'Alsacien. Wir sitzen immer hier auf dem Markstein, direkt auf dem Grat mit dem Elisabeth Busser. Es geht um ihr Buch «Dico Santé, die Plantes des Vosges», vor kurzem rausgekommen. 350 Seiten, die wir zusammen geschrieben haben mit ihrem Mann, Christian Busser, für zu erklären, was man alles mit diesen Pflanzen machen kann. Natürlich gerne Rezepte. Ich tue auch die ganzen Pflanzen, also wie im Diktionär, betiteln. Und was interessant ist, das ist, ich kenne ihre alle Namen, wo man hier finden kann auf dem Gebiet. Ja, dann der Spruch für die Pflanze ist Latinisch. Das ein Chines oder ein Engländer oder ein x-beliebiger. Ja, dass jeder weiß, man redet von dieser Pflanze und nicht von einer anderen. Und in jedem Land oder in jeder Region haben alle Pflanzen mehrere Namen manchmal. Weil ja, dann haben wir halt alle drauf gemacht. Es hat mehrere Namen auf Französisch, zum Teil von manchen Pflanzen, gell, muss man sagen. Natürlich jetzt auch mehrere Namen auf Elsässisch. Die alle sind drin. Ja, und es ist interessant, dann alle die Namen bringen etwas dazu. Zum Beispiel Plantain, das ist der Spitzerwaderie oder Breiterwaderie, heisst L'Opianté oder andere Namen. Kann man die Pflanzen oder einen Teil davon auch finden in Reformhäusern zum Beispiel, wenn man ein Städtler ist und nicht unbedingt in Vogesen geht spazieren, für sie selber aufzuheben, kann man sie sonst unter druckender Form natürlich finden. Ja, es sind schon manche, wo man auch so finden kann, oder in Apotheken manchmal. Also da finden wir schon Orte, wo sie Pflanzen haben. Und da können sie auch so bewenden. Und im Buch haben wir immer geschrieben, wie man es verwenden kann.
Kaktus gibt es keine im Elsass. Nein, nicht direkt. Auf jeden Fall nicht unter natürlicher Form. Das heißt, dass es in der Natur wächst. So weit ist es noch nicht gekommen, dass manche, denn es gibt ja auch Pflanzen im Elsass, wo sonderbar sind, nicht? Wo zu mediterranischen Ländern gehören, wo man eigentlich nicht finden sollte bei uns, aber wo man trotzdem findet, weil sie vom Wind hierher geflogen sind und weil sie einen Boden gefunden haben, wo ihnen passt und irgendwie ein Mikroklima, wo ihnen passen könnte. Aber Kaktus nicht. Nein, noch nicht. Dafür haben wir einen in der Sendung mit dem Hervé Cactus. Christian, bravo. La dernière émission de la saison est de loin la plus rock'n'roll. Inviter Elisabeth Busser pour faire la promotion de l'herbe, on est vraiment à la limite du message subversif. Dans un monde où certaines personnes sont de plus en plus réac, parler de l'herbe à la télé pourrait être très mal vu. Elisabeth Busser n'est pas la Rika Zaraï alsacienne. Mais si on prône l'herbe pour tous, on pourrait avoir des problèmes, voire même des manifs où résonneraient les pétards. Heureusement, Elisabeth Busser prône aussi les plantes et les fleurs pour tous. Et sa formation de pharmacienne rassurera dans les moindres paroisses sur les bienfaits des végétaux consommés. Même si parfois je me pose quelques questions sur votre consommation personnelle, Christian. Car faire la dernière émission de l'année dans une station de ski en juin, faut vraiment avoir abusé de la fumette. Mais moi j'aime ça, pas la fumette, mais la montagne sans neige, sans personne qui vous piétine aux remontées mécaniques, sans des enfants qui hurlent car ils n'ont pas pu atteindre les toilettes avec leurs chaussures qui pèsent 3 kilos. Pour moi, le Markstein sans neige, c'est un vrai bonheur. Und wir profitieren natürlich auch vom Markstein im Sommer. Hier sitzen wir auf dem Grat, hier ist die Grät, die geht hier drüber durch. Wir sind mit Elisabeth Busser, es geht um den Dictionnaire d'Ico-Santé des Plantes des Vosges. Wir haben es gerade vom Kaktus gehört. Elisabeth, Kaktus gibt es keine im Elsass, aber man kann sie selber pflanzen in Häfen. Ja, man kann zum Beispiel Aloe Vera nehmen. Das ist halt eine gute Pflanze. Und wenn man ein Blätter verschneidet, bleibt es lang. Es verdichtet nicht und das kann man verwenden für eine Wunde zum Beispiel oder sogar für kosmetisch, also für die Haut. Für die Haut ist es gut. Ja. Wenn man sie stopft, am Kaktus, was macht man da? Da könnt ihr Leim nehmen, zum Beispiel Argile, wenn ihr kann. Ja. Und sonst gibt es so viele Pflanzen wie Schafgarbe zum Beispiel oder Plantain. Das alles hilft, für zu zicatrisieren. Wir haben es schon gesagt, der Bösch ist natürlich ein Dictionnaire. Das heisst, alle Pflanzen, die wir finden in der Vogese, über 250, sind im Bösch drin, mit den verschiedenen Namen in den verschiedenen Sprachen. Aber es sind auch verschiedene Rezepte. Es geht eigentlich um Volksmedizin, wenn man das so betiteln kann. Habe ich den Eindruck, dass man heute noch von Volksmedizin reden kann? Ja, also die älteren Leute wissen es noch, wenn man es macht. Manche machen es noch, aber es ist wahr, dass jetzt mit alles Moderne hat es sich ein bisschen verloren. Aber jetzt kommt es wieder und wir hoffen, dass immer mehr Leute wieder das Wissen finden. Wie gesagt, die Medizin von heute hat doch genommen, was in der Pflanze ist. Und heutzutage ist noch große Laboratoire suchen, was als Pflanze wichtig und verwendbar ist gerade. Und noch schauen sie, was für ein Molekül drin ist, wo das die Kraft hat. Sind alle Pflanzen gut oder gibt es auch schlechte Pflanzen? Es gibt schlechte Pflanzen, das gibt es nicht. Es sind manche, die man nicht so einnehmen oder bewandern. Aber was Poison ist für den Apotheker eine Medizin. Also das Gift ist nur ein Gift, wenn man es schlecht verwendet. Voilà, exactement. Gut. Wir sind fast Ende Juin, also wird schon überall nur von der Ferien geredet. Was machen denn Sie, Madame Blanche und Monsieur Schwarz, für die Ferien? Monsieur Schwarz, fahren Sie in Ferien des Jahres? Vielleicht ein bisschen auf der Titisee, aber es kommt aufs Wetter drauf an. Und Sie, fahren Sie in Ferien? Nein, ich mache Ferien haben. Ach, können aber weil dem trotzdem ein bisschen fortfahren. Wo ist das ein bisschen fort? Ah, daher, auf dem Markstein zum Beispiel. Daher? Mais c'est dans le Haut-Rhin. Ah oui, ça je le confirme, c'est dans le Haut-Rhin. Und nu? Noch gar nichts, mais c'est dans le Haut-Rhin. Ist das jetzt vielleicht verboten? Verboten nicht, aber kompliziert. Kompliziert? Wieso denn kompliziert? Ça devient compliqué de venir dans le Haut-Rhin en ce moment. Ah, wieso kompliziert? Der Landgrave ist trotzdem kein Kranz. Nein, das nicht. Mais la route est longue pour venir bis daher. Meinen Sie nach dem, was passiert ist? Was? Nachdem was passiert ist? Ah, nach dem, was passiert ist zwischen unseren Departements? Le Referendum? Nein, nicht nach dem, was passiert ist. Nach dem, was passieren wird. Nach dem, was passieren wird? Was soll denn passieren? Zwischen Châtenois und Saint-Hippolyte.
si mon retour de bonne nez. Et là, avec ou sans référendum, ça passera mal entre les deux départements pendant un moment. Darum fahren wir noch ins Sauerland, solange wir fahren können. Nachher müssen wir eventuell über die Route du Vin. Das ist auch gut, die Entrée en matière für ins Sauerland zu kommen. Wir sind mit Elisabeth Busser hier auf dem Markstein. Es geht um die Dico-Santé des Plantes des Vosges, wo wir schon erwähnt haben in unserer Sendung. Jetzt sind nicht nur Pflanzen, die in dem Busch vorkommen. Es sind auch die Rezepte, die man mit diesen Pflanzen machen kann. Da zum Beispiel Elixiere. Das ist ja, alle Elsässer kennen das famöse Schweden-Elixier. Es gibt aber noch andere. Aber du kennst aus Detail davon. Ja, gerade an vielmals sagt man auch, Schweden-Elixier, das kommt von der Maria Treben. Ja, sie hat ein Rezept gehabt, aber es gibt mehrere. Und du kennst ein paar an, die man eigentlich selber machen kann dann? Ja, das kann man ganz selber machen. Ja, ja. Ich finde auch ein Sachet, wo alle Pflanzen sind, die man dafür braucht. Und nur wenn wir Schnaps haben zum Beispiel, kann man das selber machen. Schnaps braucht man nicht, auf jeden Fall. Neben den Elixieren haben wir auch andere Rezepte mit anderen Produkten, wenn man es so sagen kann, die man in der Natur finden kann. Zum Beispiel Kübfleber. Ja, also das sind sie verwandt, ganz frisch, wo schon auf der Boden ist oder nicht sehr lang. Das geht man, wenn man sich verbrannt hat zum Beispiel oder wenn man eine Wunde hat, dann geht man das ganz frisch auf die Wunde oder auf da, wo Also Brandwunde, Brandwunde. Kübfleber gibt es nichts Besseres. Ja. Nur man muss die Kühe nicht weit haben, nicht? Ja, Kühe finden wir manchmal noch, aber Kübfleber. Aber das ist ein anderes Problem. aber auch eine Kühe, wo nicht nichts Chemisches bekommen hat als Medizin oder so, dann das kann man auch wieder da drinnen finden. Anderes Beispiel von einem besonderen Produkt, das ist Schnecken. Ja, und da haben wir noch kein Lied, haben wir getroffen, da wo wir die Enquete gemacht haben. Und die machen das noch heutzutage, also alavandiges Limas Ja. zu essen. Und dann haben sie keine Hüste. Aha, Aha. das ist aber ein Unterkrieg. Ja. Manche Hüste lieber. Wir sind im Gebirge, im elsässischen Gebirge. Der Schleumeier geht auch gerne ins Gebirge, so wie die Marie-Ange. Schleumeier. Monsieur Schleumeier, fahren Sie in Ferien dieses Jahr? Ich bin nicht sicher. Ich fahre doch gewöhnlich im Reporter in die Schweiz. Aber dieses Jahr kennen Sie nicht mein Budget. Aber ein Budget auch ein bisschen, aber hauptsächlich weiter Begleitung. Es fahren nur noch Gangster in die Schweiz. Bei dem fahre ich momentan lieber auf Österreich. Ja, in Österreich haben sie auch Gebirge. Nur ist es halt niedrig. Eben. Und ich will ja nicht mehr unbedingt so Horn auf den Tee. Und ich sehe so gern Schönblätter. Ja, Schönblättler hat es auch in der Schweiz. Aber weniger. Dafür hat es mehr Gangster dort. Und ich sehe halt lieber Schönblättler. Oder dann sie fahren in die Vogesen. Ja, die sind ja noch niederer. Ja, aber dafür sind viel weniger Gangster. Ja, aber auch viel weniger Schönblättler. Das ist aber dieses Jahr nicht unbedingt wahr. Sie zeigen es wahrscheinlich an der Television. Bringen Sie die Schönblättler an die Television? Oh, Sie haben doch Wahlen von der UMP dieses Jahr in ein paar Tagen. Aber was wählen die denn? Die haben doch erst im Spätjahr gewählt. Eben, und man hat es geheißen, die meisten davon haben beschissen, jetzt müssen sie nie wählen. Weil sie beschissen haben, Kid? Müssen sie jetzt nie wählen, für die alten Wahlen ändern? Nein, so weit sind sie noch nicht. Vorläufig wählen sie mal, um zu wissen, ob sie noch mal wählen sollen. Ja, und was hat das mit den Schönblättlern zu tun? Die von der UMP sind wie die Schönblättler. Sie treten sich gern selber in den Arsch. Ja, die Schuhblättler von der UMP sollten wir vielleicht diesen Sommer auf der Place Benjamin Six sehen, für ihre Nummer zu machen. Wir sind vorläufig mal auf dem Markstein mit der Elisabeth Busser. Es geht um die Dico-Santé des Plantes des Vosges. Wie hat sich eigentlich die Heilkunst, wenn man das so betiteln kann, die Volkskunst von der Medizin übertragen im Laufe der Jahrhunderte? Denn das gibt es ja seit der Antiquität eigentlich. Ja, dann am Anfang hat es Doktor gehabt. Sie haben die Pflanze nur als Ernährung und auch für sich zu helfen, also für die Gesundheit. Nun haben sie wahrscheinlich, man weiß nicht genau, wie es gegangen ist, ganz am Anfang, wahrscheinlich haben sie euch versucht, ob es glaubt oder nicht. Und so haben sie gesagt, in diesem Fall geht's und in diesem Fall vielleicht euch nicht. Die Mönche zum Beispiel, die haben ja das schon niedergeschrieben von Hand, zählen wir. Man hat den Kodex vom Gutta Sintram, wo auch so Heilrezepte dabei vorkommen.
Das ist auch eine Art und Weise, wie sich ein solches übergeben hat im Laufe Ja, der und in Jahrhunderte. der Abbaye haben sie auch die Leute gepflegt. Sie haben zuerst eine Suppe gegeben und nachher haben sie versucht, sie auch zu heilen. Dann sie haben auch immer Gärten mit Pflanzen. Und sobald der Becher-Druck erfunden worden ist, sind natürlich auch Kräuterbecher gedruckt worden. Ja, und da haben wir viel Chance. Dann in Straßburg zum Beispiel, da haben wir viele Kräuterbücher gehabt. Und nachher haben die Leute das halt auch lesen und verwenden. Kräuterbecher sind gedruckt worden, aber auch Hexenbecher. Ja. Denn das ist ja ein bisschen ein Teil, der auch zu den Kräutern gehört. Nicht? Ja, man sagt vielmal, es ist Hexadings, was alles Hexerei. mit der Pflanze zu tun hat. Und ja, mit der Pflanze können wir gesund machen, aber ich kann euch helfen, dass die Leute nicht mehr leben. Und deshalb, wenn etwas toxisch ist, dann sterben die Leute. Und bei dem ist das immer ein bisschen double gewesen. Also, es kommt darauf an, ob er das fürs Positive oder fürs Negative hat wollen Habe machen. ich die Hexenbecher auch gelesen? Ja, man kann sie euch teilen. Die müssen wir auch natürlich. Wir sind hier auf dem Markstein und momentan und bis zum 3. Juli findet das grosse Festival Circo Markstein statt. Das ist und nimmt Auflauf von dem Festival. Gleich treffen wir unten, ein bisschen tiefer, direkt am Chapiteau, der Hervé mit seinem Gast für uns so davon zu reden. Un chapiteau au sommet d'une montagne, c'est assez inhabituel. Et pourtant, c'est la 9e édition du festival Circo Markstein. Marc Doppler, vous êtes l'initiateur de cette manifestation. Quels sont les objectifs de ce festival? C'est surtout de faire monter le maximum de gens pour découvrir le site du Markstein. Alors, c'est-à-dire que les gens ne vont pas rester enfermés sous un chapiteau. Vous allez leur faire découvrir autre chose. Comment ça se passe? C'est de faire des balades pour faire découvrir les différents endroits qu'on n'a pas l'habitude de voir. Et en même temps, suivant avec ces balades, il y a des artistes qui les suivent et c'est sur différents thèmes. Il y a 3 sentiers. Un sentier au fil du vent, qui est le funambule. Il y en a un sur les préhistoires, sur les jeux, comment que dans la période des préhistoires, comment que les gens jouaient avec la nature, avec c'est-à-dire la le bois, nature, les voilà. pierres, ce genre de choses. Voilà. Et le 3e, c'est sur l'histoire du cirque. Ça veut dire que c'est très interactif. Les gens vont jouer en même temps qu'ils vont pouvoir regarder le spectacle. Ils vont participer avec les artistes parce que tout le long du parcours, il y a des petits ateliers et puis ils vont participer. Le but, c'est de faire découvrir la nature, c'est d'avoir quelque chose de ludique, mais aussi de très pédagogique. Parce qu'ici, on ne peut pas se promener partout. Il y a des plantes qui sont protégées. Surtout à cette période, parce que c'est le début de la cueillette de la fleur de l'arnica et les zones, elles sont bien protégées. Alors, festival de cirque dit spectacle aussi. Quels sont les spectacles qu'on pourra voir durant ce festival? Là, sous le chapiteau, c'est la compagnie des Mille Grillons qui raconte l'histoire de Mathurin. Alors, c'est un spectacle de cirque, mais par contre, c'est pas avec des animaux. C'est un peu comme le nouveau cirque, on va dire. C'est du cirque moderne, il y a pas mal de manipulations, il y a un conteur et il y a du fil, il y a du vent, c'est un peu... On réutilise les éléments de la nature un peu, pour nature. rester dans la thématique de ce festival. Voilà, exactement. Ouais. Voilà, en tous les cas, si vous voulez en savoir plus sur ce festival Circo Markstein, sachez qu'il se poursuit jusqu'au 3 juillet et vous pouvez avoir plus d'informations sur le site internet circomarkstein.com. Circo Markstein also noch bis am 3. Juli geschieht. Etwas da oben, ich kann nicht sagen, wenn das Wetter schön ist, ist es wunderbar. Etwas ganz Spezielles da unter dem Chapiteau oder auf diesen verschiedenen Wegen, wo die verschiedenen Spektakel präsentiert werden. Elisabeth, wenn man spazieren geht in der Vogesen, wie soll man sich verhalten? Es sind Pflanzen, die geschützt sind, zum Beispiel Arnika oder Enzian, also noch andere Pflanzen. Das kommt darauf an, wo es ist. Und es ist nicht, weil wir viel haben am Platz, dass es nicht geschützt ist. Also da sollten die Leute auf die Meere gehen, von dem Ort, wo sie sind, und dort wissen sie, ob es benehmigt ist oder nicht. Jetzt für Enzian zum Beispiel will es nicht sein, dass man gar keinen Namen hat. Nur müssen wir etwas zahlen dafür und dann hat man ein Droit de Cueillette. Welche Pflanzen sollte man Ihrer Ansicht nach immer daheim haben? Also Emmelgrüt, das ist Serpolet, das ist unser Thymian, Elsässer Thymian, der Serpolet, das ist auch wichtig, das ist antibakterien, antiviral sogar.
Antiseptik, also Kann man das große pflanzen für Pflanzen. sich oder kann man das nur in der Natur finden? Es ist besser, man hat es in der Natur, der Natur. dann das ist viel stärker. Und wie nennt man das dann als Tisane? Oder Als Tisane, ja. Und man kann es euch sogar für zu kochen nehmen. Also es, ist euch, es schmeckt wie Thymian. Ne? Ja. Und Salbei natürlich, kennt dann Salbei, das ist schon eine große Pflanze. Und Zangnessler. Das Tisane kann man es nehmen, jeder Moria zum Beispiel, das ist noch besser als Kaffee. Und man kann so in einer Suppe machen. Und früher haben die Leute alle, jeder Tag, haben sie Suppe gehabt, immer mit Zangnessler drin. Und eine Tisane de Santé haben sie auch gemacht. Also haben sie auch viel Flüssigkeit genommen. Und heutzutage weiss man, dass wir nicht genug Wasser natürlich trinken. Dann vielmals merci Elisabeth für das alles, was Sie uns da gelehrt hat in so kurzer Zeit. Natürlich mehr drüber im Dico Santé des Plantes des Vosges, 250 Pflanzen oder noch mehr, 350 Seiten, wo alles genau erklärt wird. Im kurzen Moment geht es weiter. Wir treffen uns nach der Ferien wieder. Ich habe also die ganze Ferien natürlich für die Pflanzen in der Natur zu beobachten und im Busch nachzuforschen, was es genau für eine Pflanze ist. Ich wünsche Ihnen eine sehr angenehme Ferien. Am 5. September sehen wir uns wieder. Halber mit alles Gute bis dann, Güter. Salut zusammen.